Das ist nur eins von vielen. Was ist mit dem? Wer ist das überhaupt, der Furioso? Das ist der Pascal. Wer ist Pascal? Ah, der Pascal. Der Fett. Wer, was der Fett? Ey, ich kann die Kategorie Gaming nicht auswählen. Jona, Juan, Was? Bei Kategorie kann ich. Steht nicht Game, steht nie in Gaming. Doch. Nein. Musst noch mal ein bisschen besser schauen. Also Wissenschaft, Unterhaltung, Tiere, Sport, Spiele, Sozial, Reisen, praktisch, Nachrichten, Musik, Leute, Blogs, Film, Comedy, Bildung, Autos, Kategorie auswählen. Okay, Lastwagen. Und jetzt? Dutsch, dutsch, dutsch. Er hat gern Lastwagen, er hat so viel. Geh mal auf seinen Kanal. Das ich bin. Pavel, oder wie heisst der? Wie heisst der Kanal? Hä? Nico, mal schauen, was der Nico. Hey, wieso, ich hab nie gedacht, dass die alle YouTube-Kanäle haben. Hm, ich gar nicht. Nein, wieso? Hallo? Ja, so komische. Ah, gut, ich hätte schon gedacht. Oh, Creeper. Scheiße, scheiße. Der geht ja gar nicht. Soll ich ihn jetzt gerade töten oder nicht? Hallo? Oh, Enderman! Hallo. Ein Enderman! Hallo. Ein Enderman! Da! Da vorne! Soll ich zu ihm gehen oder nicht? Ich weiss nicht, ich hab Angst. Aber ich lasse aus der draussen mein Schwert. Und ich tue noch ein paar Fackeln vorne dran her, dass ich es wieder finde. Maya hi, la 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 la, na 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 na, na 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 na. So, jetzt kann ich den Enderman go töten. Ich glaube, dann darf man nicht in die Augen schauen oder so. Oh Scheiße, der teleportiert sich. Wow, Nein. Was ist das für ein Scheiß? Ich hab Angst. Nein. Wo ist er? Hä? Check es nicht. Hä? Das war hinter mir gewesen. Hä? What the? Was ist jetzt für- Hey, ich habe einen anderen Schweizer Let's Player gesehen. Wie heisst der? Crown. Crown. Kron Kron. Crown Crew. Ja. X Crown X Crew. Ah nein, ich kann mir kein Bett machen. Ah, Der hat 500 Abonnenten, das ist echt ein blöder Wichser. Komm, wir flamen ihn zu. Ey, ich mache jetzt gerade ein Video. Ey Mariachi, Was? du musst Mach auch noch, mal schon du musst auch noch ein Let's Play aufnehmen. Ich mache kein Let's Play. Ja, ich hab das Fraps noch gar nicht. Was, Mo? Der hat's dir ab! Ja, es geht irgendwie nicht. Ah, Also warte, ich schicke dir das Video, das Wie du kannst macht man ein runterladen. Bett? Ups. Ja, okay. Ja, das Video habe ich eigentlich schon gesehen, aber es geht nicht. Ich habe es mir runtergeladen und es ist nur so eine Verknüpfung, die ich runtergeladen habe. Also warte. Hä, wie macht man jetzt schon wieder so ein scheiß Bett? Ah nein, das ist der falsch. Ein Bett, ein Bett, ein Bett. Okay. Minecraft-Bett. Wie baue ich ein Bett? So, klick auf den Link, den ich geschickt habe. Okay, nicht. Nein, jetzt. Ich nehme es gerade im Game. Egal. Nein, ich brauche drei Wolle. Ah, du Scheisse. Doppel, du bist so ein Doppel, ey. Ich, Du bist so schlecht. Ich. Ja, du bist der Schlechteste. Was ist das? Ist das jetzt das Video, das 2 Stunden geht? Ich hasse die Musik. Was? Das ist 2 Stunden lang. Oh, so ich gehe nicht. Wieso Nein. kennst du das, Juan? Ich hasse das, darum erkenne ich es. Jemand von unserer Klasse hat das 2 Stunden lang angeschaut oder so. In der Nacht. Hat er Albträume gehabt Ja. von dem.